...der Logan Schwabe, mit der Nummer 4, der Logan Starter, mit der Nummer 5, der Joachim Zimmermann, mit der Nummer 7, der Fabian Dachsbacher, mit der Nummer 8, der Fabian Haas, mit der Nummer 10, der Julien Lera, mit der Nummer 5, der Maximilian Weide, mit der Nummer 14, der Phil Reiskopf, mit der Nummer 15, der Jonas Eigni. Und jetzt der Sportplatz ist zurück, Absehner aus dem Kreis, mit der Nummer 1 im Tor, der Mann ist Welserl, mit der Nummer 2, der Simon Schulreis. Mit der Nummer 3, der Max Höhl, mit der Nummer 5, der Phil Pesler, mit der Nummer 6, der Erik Schwarz, mit der Nummer 7, der Felix Müller, mit der Nummer 8, der Tim Zeidler, mit der Nummer 9, der Helmut Sporzen, mit der Nummer 10, der Janis Meier, mit der Nummer 8, der Janik rum, mit der Nummer 5, das war sein Mann, wo sind meine Fans? Und wo sind die Fans, der Ulm Schwarz? Vielen Dank. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede und Felix Wolland. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Das ist die Vorschuss gegen Masino von Jürgen Friede. Vielen Dank. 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 Vielen Dank.